Nicholas Gieing, West Indies Limited, aus West Indies Limited, La Habana, 1934. Lesung, Hörspieleinrichtung und Übertragung aus dem kubanischen Spanisch, Mark Pusch, 2021. Boatswain! Bootsman! Boatswain! Bootsman! Boatswain! Bootsman! Boatswain! Bootsman! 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 Heel, master! Watch heel! Go, speak to mariners, halt it, yell, or we run ourselves aground. Be stern! Go, yet remember whom you asked for! None that I maul of than myself. You are a counselor. If you can command these elements to silence and word the place of the presence, we will not hand rope more. Use your authority. If you cannot, give thanks you have lived so long, and make yourself ready in your cabin for the mischance of the hour, if it so hap. Cheerly, good hearts, out of the way, I say. Hold dich, Borsot. Hold dich, Borsot. Klarbeck, Lüger. Gebt ihr zwei! Aufs Meer! Raus aufs Meer! Vier! Auf! Oh, aus. Aus! Alles aus! Alles aus! Betet! Was betet heißt aus. Jetzt Wasser auf? Allah! Wir sind im Reich! Master Mouth, be cold! Master Mouth, be cold! 10 Fluten lang verrecken! Wir wollen alle mit dem König singen. Wir sind ihm gleich. Wir wollen Abschied von ihm nehmen. Jetzt würd ich 1000 Meilen mehr für einhalb Morgen dürres Land geben. Brennnesseln, Dornen, Disteln, was auch immer. Gottes Wille geschehe, aber ich hätte den Liebe Tod lieber trocken. Lieber trocken. West Indies, Kokosnüsse, Rum und Zigarren. Ein düsteres Volk, spielt's gern auch den Narren. Konservativ und liberal, wo Vieh man zieht und Zucker schürft. Was manches Mal viel Geld abwirft, doch leben wir hier äußerst schmal. Die Sonne brennt alles in wildem Tosen, erst das Gehirn und dann auch die Rosen. Unter unseres Drillichs strahlend weißer Tracht ist um die Lenden noch der Schurz geschlungen. Sanft und einfache Leute, die wir vom Sklaven einst entsprungen und vom Galeerensträfling ungeschlacht, von verschiedenstem Samen, und die den Kolumbus in Spaniens Namen mit höflichem Sinn nach Westindien gebracht. Domingo, 28 de octubre 1492. Fue de ahí, en demanda de la isla de Cuba al sur-sudoeste a la tierra de ella más cercana,
y entró en un río muy hermoso y muy sin peligro de bajas ni de otros inconvenientes. Y toda la costa que anduvo por ahí era muy hondo y muy limpio hasta tierra. Dice el almirante que nunca tan hermosa cosa ha habido, lleno de árboles todo cercado el río, hermosos y verdes y diversos de los nuestros. Sonntag, 28. Oktober 1492. Con su fruto cada uno de su manera. Von hier aus drang ich nach Südsüdwesten vor, um die Insel Kuba an der nächstgelegenen Stelle zu erreichen. Ich fuhr einen herrlichen Fluss hinauf, der keinerlei Gefahren an Untiefen oder sonstiger Art in sich barg. Ich habe keinen schöneren Ort je gesehen. Die beiderseitigen Flussufer waren von blühenden, grün umrankten Bäumen eingesäumt, die ganz anders aussahen als die heimatlichen Bäume. Sie waren von Blumen und Früchten der verschiedensten Art behangen, zwischen denen zahllose, gar kleine Vöglein ihr süßes Gezwitscher vernehmen ließen. Der Boden war flach und ebenmäßig. Dice que es aquella isla la más hermosa que ojos hayan visto. Llena de muy buenos puertos y ríos hondos, y la mar, que parecía que nunca se debía de alzar. Hier leben Weiße und Schwarze, Mulatten, Chinesen. Ihre Farben sind billig, stets billig gewesen. Durch Handel und Wandel und Spesen verliefen die Farben, mischten sich zu unstetem Ton. Denkst anderes du, tritt vor und sprich schon. Parteien gibt's hier um politischen Streit und Redner, die sagen, in dieser schwierigen Zeit Banken gibt's und Bankaufseher, Volksvertreter und Juristen, Spekulanten, Journalisten, Mediziner, Türvorsteher. Was fehlt uns denn da noch mehr? Wir schicken danach und holen's uns her. West Indies, Kokosnüsse, Rum und Zigarren, ein düsteres Volk. Spiel's gern auch den Narren. Du insulares Areal, aus Erdenhäuflein klein, du bist für jeden Palmenhain als Standort ideal. Fürs Kreuzfahrtschiff ein sicherer Kai. Beim menschlichen Transport war nie ein Künstler mit an Bord. Kein Irrer war dabei. Ein Hafen, wo jene, die Tahiti verließen, Afghanistan und Korea bereisen, hungrig das Blau unseres Himmels verspeisen, ihr Mahl mit Bacardi begießen. Ein Hafen, wo Kessmann Englisch verwendet, das anfängt mit Yes und mit Yes wieder endet. Von Führern vollendet indes in vier Füßen. West Indies, Kokosnüsse, Rum und Zigarren, ein düsteres Volk, spiel's gern auch den Narren. Ich lache und spotte, du stolze Antillianerin, wenn wie ein Äffchen von Ast zu Ast du dich hetzt, der Misere entrinnst und fließt den Morast, vom Schweiße benetzt, und steckst doch zuletzt bis zum Halse tief drin.
Ichlach, sprichst du über des Adels Klasse, du blässlicher Weißer mit viel grünem Blut, das doch jeder sieht, verbirgst du's auch gut. Von der Blüte des Zuckers und voller Kasse. Über dich lach ich, Schwarzer, denn deinesgleichen reißt die Augen auf vor den Autos der Reichen, dein Kraushaar du dir kaum anzusehen traust und hast doch dabei eine eiserne Faust. Ich lach über alle, den Schutzmann und den Taugenicht, den Vater und das Milchgesicht, den Herrn Präsident, den Feuerwehrmann. Ich lach über alle und ich lach, was ich kann. Ich lach über jene, die vierbärtige Männer freudig begrüßen, die sich brüsten hinter grellbunten Schilden, ein Gespann, wie einstmals die Wilden, einer Kokospalme zu Füßen. Zwei. 5 Minuten Pause maximal. Die Kapelle von Juan el Barbero spielt im Lokal. Aus Pappe sind die Delegierten, aus Steingut ist der General. Zum Kaffee gibt's Weißbrot mit Butter. Kommt, spielt mir das Lied noch einmal. Sich für die Nation stets zu opfern, entschieden Beamte loyal, für $200 im Monat, kommt, spielt mir das Lied noch einmal. Um alles aufs Beste zu regeln, schickt Yankee uns das Kapital. Das Vaterland steht über allem, kommt, spielt mir das Lied noch einmal. Es lächeln die alten Despoten, sie reden zum Volk ganz jovial. Die Ernte, die Ernte, die Ernte, kommt, spielt mir das Lied noch einmal. Drei. Die hohen Rohre zittern aus Angst vor der Machete. Die Sonne brennt und ein Lufthauch weht. Die Schreie der Vorarbeiter knallen trocken und hart wie Peitschen. Aus der dunklen Masse von arbeitenden Hungerleidern steigt eine singende Stimme. Schwillt eine singende Stimme. Schallt eine Stimme voll Wut. Erhebt sich eine Stimme von einst und von heut. Modern und barbarisch. Schneidet Köpfe, schneidet Rohre. Tschass, tschass, tschass.
brennt die Rohre, brennt die Köpfe, und ihr Rauch steigt zu den Wolken. Allzeit bereit, allzeit bereit. Hab mein Messer mit der Schneide, schass, schass, schass. Meine Hand mit meinem Messer, schass, schass, schass. Und mein Herr ist immer bei mir, schass, schass, schass. Schneidet Köpfe, schneidet Rohre. Brennt die Rohre, brennt die Köpfe. Und ihr Rauch steigt zu den Wolken. Allzeit bereit. Und der geschmeidige Gesang von Ernt und von Untergang bebt, zuckt und loht unter des Tages hoher Wölbung im Abendrot. El negro junto al cañaveral, el yanqui sobre el cañaveral, la tierra bajo el cañaveral, sangre que se nos va. Der Hunger durch die Tore schreitet, von fahlen Gesichtern gelblich und matt, von schlotternden Körpern begleitet, und in allen Gärten der Stadt er sich über Bänke breitet, vermehrt sich am Tag bei praller Sonne, unter dem Mond bei der Nacht, und sucht die tilgende, lähmende Wonne der schummrigen Destillen. Doch kann er des Verlangens Macht an keinem Tresen stillen. Hunger der Antillen, dies ist der Schmerz, dem naiven Ostindien bereitet. Die Nacht wird hier zum Huren-Freigehege, und Bars gibt's für Matrosen und Soldaten am Kreuzungspunkt hunderter Wege, geschaffen für Banditen und Piraten, Spelunken für Händler von Morphin, von Kokain und Heroin und Varietés, wo sich der Überdruss betäubt im trügerischen Fehle mit des Champagners Hochgenuss, auf dessen Wirkung alle schwören, alle Zeit, als Salvarsan der Fröhlichkeit gegen die Syphilis der Seele. Die Unrast strebt hastig der Zukunft entgegen, damit sie die tiefsten Rätsel ergründet und uns den Kurs präzise verkündet fürs richtige Leben. Piratischer Eifer im Gehrock entzündet sich im Anblick der Miseren, worauf er in Fußtritten mündet, wie einst bei des Sores oder Lolonis Heeren. Tragische Blindheit beherrscht jene Truppe, die mit dem geladenen Gewehre visiert, den der moniert, sich mokiert protestiert, weil zu trocken das Brot und zu klar ist die Suppe.
Hast thou not dropped from heaven? Hast thou not dropped from heaven? I'll show thee every fertile inch of the island, and will kiss thy food. I prithee, be my guard. I'll kiss thy food. I'll swear myself thy subject. I'll show thee the best springs. I'll pluck thee berries. I'll fish for thee and get thee wood enough. A plague upon the tyrant that I serve. I'll bear him no more sticks, but follow thee, the wondrous man. Ich zeig dir frische Quellen, pflück dir Beeren. Ich fisch für dich und bring dir Holz genug. Die Pest auf den Tyrannen, den ich diene. Ich trag ihn keinen Ast mehr, sondern Volk. Nur dir, du Wundermann. Erlaub, dass ich dir zeig, wo Äpfel wachsen. Und mit den Nägeln grab ich dir nach Trüffeln. Zeig dir ein Hähnernest und lehr dich wie. Die schnelle Meerkatz fangen. Bring dich hin zu prallen Haselsträuchern. Und vom Kliff manchmal hol ich dir junge Trauben. Willst du mit mir gehen? No more dams I'll make for fish. No virgin firing, hatch requiring. No scrape trenching, no wash dish. Nie mehr hol ich ihnen Fisch, noch Holz zum Feuern. Lass mich heuern. Töpfe scheuern gleich nach Tisch. Bahn, Bahn, Kakaliban. Hat neu den Herrn. Wird neu ein Mann. Wird neu, wird neu ein Mann. Festtag, Festtag, Freiheit. Freiheit, Festtag. Freiheit. Freiheit. Bahn, Bahn, Kakaliban. Has a new master, get a new man. Freedom, high day, freedom, freedom, high day, freedom. Oh, was ein Monster. Zeig den Weg. Oh, brave monster. Lead the way. Fünf. No sé, no sé llorar, no sé, no sé reír. Fünf Minuten Pause maximal. Die Kapelle von Juan el Barbero spielt im Lokal. Für ein paar lausige Kröten schaufelst du selbst dir dein Grab. Für ein paar lausige Kröten schaufelst du selbst dir dein Grab. Doch noch viel mehr als den Rücken, neige die Stirn tief hinab. Aus unserem Rohr fließt der Zucker, zu süßen in kräft'gen Kaffee. Aus unserem Rohr fließt der Zucker, zu süßen in kräft'gen Kaffee. Doch schmeckt seine Süße wie Galle so bitter und weh. Ach, und ich hab keine Bleibe, und keine Frau hat mich gern. Ach, und ich hab keine Bleibe, und keine Frau hat mich gern. Hunde bedrohen mich und bellen, doch Menschen, die bleiben mir fern.
Männer, die echte Männer sind, müssen Messer tragen. Männer, Männer die echte, die Männer, echte sind, Männer sind, müssen, Messer, müssen tragen. Messer tragen. Ich war ein Mann, ich hatte eins. In den Knast hat's mich alsbald verschlagen. Könnt heut ich noch sterben. Könnt heut ich noch könnt sterben. Heut ich noch sterben. Könnt heut ich noch sterben, Mutter. Ach, wie glücklich ich wär. Único camino para la liberación. Lo que puedo responder es que, por lo menos en las condiciones de nuestro país, no había otro camino. Y en nuestra opinión, en las condiciones de la inmensa mayoría de los países de América Latina, no hay otro camino que la lucha armada. Y esa parece ser la situación también en muchos otros países de Asia y de África. Por lo general, siempre el imperialismo cuenta con todos los medios, aliado con las oligarquías de cada uno de los países, para impedir el triunfo democrático de la revolución. Y tiene atado a los pueblos por una especie de nudo gordiano,
que solo se puede quebrar mediante la lucha armada. Además, el camino de la lucha armada no es el camino que hayan escogido los revolucionarios, sino es el camino que los opresores le han impuesto a los pueblos. 6. Y los pueblos entonces tienen dos alternativas: o doblegarse o luchar. West Indies, West Indies, West Indies. Dies hier ist ein sprödes Volk, vielköpfig aus Kupfer, wo das Leben sich windet, mit trockenem, rissigem Schlamm auf der Haut. Dies hier ist das Gefängnis, wo alle Füße in Ketten stecken. Dies hier ist die groteske Zentrale von Companies und Trusts. Hier sind der Asphaltsee, die Eisenminen, die Kaffeeplantagen, die Port Docks, die Ferryboats, die Tencents. Dies hier ist das Volk des All Right. Hier ist alles zum Schlechten bestellt. Dies hier ist das Volk des Very Well. Und niemand befindet sich wohl. Hier sind Mr. Babbitts Gehilfen, deren Kinder in West Point studieren. Hier sind jene, die Hello Baby gurren, Lucky Strike und Chesterfield rauchen. Hier sind jene, die Foxtrot tanzen, die Boys der Big Band. Und aus Miami und Palm Beach, jene, die überwintern. Hier sind jene, die Bread and Butter bestellen und Coffee and Milk. Hier ist die absurde syphilitische Jugend, die Opium und Marihuana raucht, in Vitrinen ihre Leptospirosen ausstellt und jede Woche einen neuen Anzug braucht. Hier ist das Beste aus Port-au-Prince, aus Kingston das Reinste, das ins Highlife von La Habana taucht. Hier sind hier auch jene, im See der Tränen rudern, dramatische Galeriensklaven. Dramatische Galeriensklaven. Dies ist auch das Land von jenen mit dem Strahlenbündel in der Hand, die Stück für Stück dem harten Felsen entwinden, die Faust des Titanen, die den roten Funken entzünden, über trockenen Wiesen, die mahnen, auf geht's, und es antworten diesen andere Stimmen, auf geht's. Denen in der tosenden Flut empörende Silben stolz pulsen im Blut. Wie halten wir nur stand all jenen mit dem Strahlenbündel in der Hand?
Hier sind jene, die im Falle des Falles alles riskieren, alles aus freien Stücken geben. Hier sind all jene, die als Brüder leben. Des schwarzen Mannes, dem auf der Stirne steht der Schweiß, wenn er am dunklen Abgrund geht. Und des Weißen, der weiß, dass unter der Knute nimmer das Fleisch zu gutem Tone wird. Und schlimmer, wenn sich's erst unterm Stiefel krümmt. Denn jetzt erhebt es die Stimme, die in der Kehle wie ein Donner bebt. Dies sind jene, die wachend sich im Traume wiegen, sich schinden in der Miene tiefer Nacht, wo eine Stimme neu erwacht, von Lebenden und Toten aufgestiegen. Diese, die Erleuchteten, die Parias, die Unbekannten, die Gedemütigten, die Enterbten, die Vergessenen, die Aufgeriebenen, die Unbeachteten, die Gefesselten, die Erstarrten, sind jene, die zur Mauser rufen, ihr Brüder Soldaten, und die getroffen niedersinken, mit rotem Faden auf den blauen Lippen. Ziehe Kampf deine Bahnen. Ziehe Kampf deine Bahnen. Flattert barbarische Fahnen. Barbarische Fahnen. Brennt barbarische Fahnen. Barbarische Fahnen. Über unseren Kampf. Kampf. Ziehe Kampf deine Bahnen. Flattert barbarische Fahnen. Brennt barbarische Fahnen. Sieben. Fünf Minuten Pause maximal. Die Kapelle von Juan el Barbero spielt im Lokal. Sie morden mich, wenn ich nicht schufte. Schufte ich, morden sie mich. Immer nur morden und morden. Immer nur morden sie mich. Ich sah einen Mann früh am Morgen. Die Sonne wollt grad erst erstehen. Ich sah einen Mann früh am Morgen. Die Sonne wollt gerade erstehen. Ein Blinder voll Kummer und Sorgen. Er konnte die Sonne nicht sehen. Ei, Blinde, sie können nicht sehen, wenn die Sonne zu strahlen beginnt. Die Sonne zu strahlen beginnt. Die Sonne zu strahlen beginnt. Ich sah einst ein Kind, das im Spiele getötet ein anderes Kind. Ich sah einst ein Kind, das im Spiele getötet ein anderes Kind. Ich sah, dass manch Kinder im Spiele wie tätige Männer sind.
Wer warnt sie, dass, wenn sie erst groß sind, Männer nicht Kinder mehr sind? Dass sie's nicht sind. Dass sie's nicht sind. Dass sie's nicht sind. Sie morden mich, wenn ich nicht schufte. Schufte ich, morden sie mich. Immer nur morden und morden. Immer nur morden sie mich. And sweet airs that delight and hurt not. Sometimes a thousand trembling instruments will hum about mine ears, and sometimes voices. Sometimes a thousand trembling instruments. When the morning gather the rainbow, want you to know I'm a rainbow too. Keine Angst, die Insel ist voll Klang, voll Tönen, Liedern, die erfreuen und niemand wehtun. So manchmal sumseln tausend Instrumente, mir schwirrend um die Ohren und manchmal Stimmen, die mich, wenn ich nach langem Schlaf erwache, aufs Neue ins Schlafen lullen. Dann in Träumen war mir, die Wolken tun sich auf und zeigen Schätze, die mich beregnen wollen, dass ich beim Erwachen nach neuen Träumen schrie. That, if I then had waked after long sleep, will make me sleep again. And then, in dreaming, the clouds methought would open and shall riches ready to drop upon me. That when I wake, I cry to dream again. Here I am. Want you to
civilisation qui s'avère incapable de résoudre les problèmes que suscite son fonctionnement est une civilisation décadente. Eine Zivilisation, die sich unfähig zeigt, die Probleme zu lösen, die durch ihr Wirken entstanden sind, ist eine dekadente Zivilisation. Une civilisation qui choisit de fermer les yeux à ses problèmes les plus cruciaux est une civilisation atteinte. Eine Zivilisation, die beschließt, vor ihren brennendsten Problemen die Augen zu verschließen, ist eine kranke Zivilisation. Une civilisation qui ruse avec ses principes est une civilisation moribonde. Eine Zivilisation, die mit ihren eigenen Grundsätzen ihr Spiel treibt, ist eine im Sterben liegende Zivilisation. Acht. Ein großer Brand zerreißt die Nacht mit seinen Klauen und über gelben Sand wiegen sich lautere Palmen sacht und wispern von Seide, Geschmeide und Tand. Schon hat das Feuer die Hütten entfacht. Es röstet dort hockend ein schwarzer Kaffee. Ein wilder Wind weht wohl über Land. Ein Kreuzfahrtschiff furcht die Weite der See. Und andere Kreuzfahrtdampfer durchfahren, beschmutzen mit tüchtigen Kielen die Wasser, die Stillen, Enkel von Drake dem Korsaren. Doch langsam schließt eine steinerne Hand sich rächend um des Messers Stahl. Da tönt ein Signal klar und vital und Hoffnung weckt Wasser und Land. Es sprießen grün die Saat, der Wald, der Sonne zu Willen. West Indies, auf Englisch, auf Spanisch genannt Las Antillas, auf Deutsch die Antillen. Gedenkstein. Dies schrieb der Antillianer Nicolas Guillén im Jahre 1934. Nicolas Guillén, West Indies Limited, 1934. Ins Deutsche übersetzt, nach der Gesamtausgabe, Nicolas Guillén, Obra Poetica, La Habana, 1972.
Lesung, Hörspieleinrichtung und Übertragung aus dem kubanischen Spanisch, Mark Pusch, 2021. Des Weiteren hörten Sie Textfragmente aus William Shakespeare, Der Sturm, 1611, Christoph Kolumbus, Bordbuch, 1492, Aimé Césaire, Über den Kolonialismus, 1950, sowie Nicolas Guillén und Fidel Castro im Originalton. All mein Zauber ist erschlafft. Was mir bleibt, ist eigene Kraft, und die ist schwach. Ewig hier muss ich nun bleiben, schickt nicht ihr mich nach. Lasst mich nicht, da ich mein Reich hab und Verzicht auf Rache übte, fortgebannt durch euren Spruch auf ödem Land. Befreit mich aus der engen Welt mit eurem Beifall, wenn's gefällt. Wenn euer Wort nicht meinem Kahn die Segel füllt, misslingt mein Plan, euch zu gefallen. Mir fehlt die Kunst zum Zaubern jetzt und Geistergunst, und Verzweiflung ist mein End. Sei's denn, dass ich Erlösung fänd durch das mir Gnade weckt und jeden Fehltritt überdeckt. Wie ihr wollt, dass man euch verzeih, setz eure Nachsicht mich nun frei.